Ihr Kinder sperrt die Nieschen auf, es riecht nach Weihnachtstorten. Knecht Ruprecht steht am Himmelsherde und beckt die feinsten Sorten. Ihr Kinder sperrt die Augen auf, sonst nehmt den Opankucker. Die große Himmelsbüchse seht, tut Ruprecht ganz voll Zucker. Er streut die Kuchen sind schon voll, er streut, na das wird munter. Er schüttelt die Büchse und streut und streut den ganzen Zucker runter. Ihr Kinder sperrt die Mäulchen auf, schnell Zucker schneit es heut. Fangt auf, holt Schüsseln, ihr glaubt es nicht, ihr seid ungläubige Leute.